Salut, bonjour, bonjour. Ich hoffe, euch allen draussen geht's gut. Gleich ist es wieder so weit, die nächste Other Side Party steht vor der Tür. Und momentan befinden wir uns gerade beim Ananda in seinem richtig fresh eingerichteten Studio. Wir machen das Intro für Other Side. Und ja, viel mehr sage ich gar nicht dazu. Wenn ihr es mal erleben wollt, kommt einfach an die Party. Ciao zusammen. Wenn man es von außen betrachtet, denkt man, wir haben irgendeine Behinderung. Sicher nicht. Ach, YouTube hat nicht so rendiert. Ich mache jetzt, dann arbeite ich jetzt neu. Denkt man, wir haben irgendeine Behinderung. So ein bisschen mehr ist das Vertrag. Aha, Ja, nur zwei. Aha, so, Ja. So soft irgendwie. Nicht so. Weißt du, dass es ein bisschen Variation noch hat, dass es nicht immer genau gut kommt. Ja, das ist gut, das ist gut. Oh, Nein. Nothing works. System crash. Side. Welcome to the other side. Wir sind jetzt gerade Vocals am Aufnehmen Ah, ja, aber für das Other Side Intro. Also, alles still, alles still. Where are we headed? Und so, vielleicht ein bisschen mehr so Panik. Aha, Weißt du, so ein bisschen, So ein bisschen where are we headed? Where are we headed? Nein, das I'm Dora! Where are we headed? Bist du von Münzigen links gekommen? Der ist schon mad as fuck, Alter. Ich bin der Ananda. Ich bin Rapper, Beatproduzent und mache auch Musik. Und komme aus Biel. Ich bin noch da, aber irgendwie auch nicht. Ich fühle mich schon besser, aber irgendwie auch nicht. Ich bin noch da, aber irgendwo bin ich verloren, nicht mehr drin, hab Gedanken ohne Sinn. Ich bin noch da, aber irgendwie auch nicht. Wow, das ist verdammt gut. Shit, Mann. Wirklich, Alter. Oh, clean, Mann. 3 Tage später. Diese komplette Nichte. Ey, meine komplette komplett. Man sieht sich auch immer am Sippen. So, wir sind jetzt gerade Melvin an. Alter, du den Saxophon im Hintergrund hört man schon. Mit dem Kevin nehmen wir ein paar Saxophon-Sessions auf für unsere Other Side Party. Und ja, mal schauen, wie es rauskommt. Aber es ist bis jetzt schon ziemlich wild und wir haben da einen Profi am Werk. Also, ich habe keine Angst, ich habe keine Angst. Habt ihr Angst? Ich nicht, Alter. Ich habe noch Alkohol gepackt. Droppen Sie die Songs rein, Alter! Also, let's go. Hier bin ich geboren und laufe durch die Straße. Wir sind halt wirklich am Haus am See. Beim fucking Melvin. Straight am See. Die Sonne wendet, alles fällt vorbei. Und die Welt hinter mir langsam. Doch Das gehst du auf jeden Fall in der other side rein. Alter, das war wild gewesen, richtig wild. Was ist Wir denn? wollen auch noch einen, gell? Jazz. Saufen, saufen, saufen! Kommt langsam. Spoiler, Mann. Muchas gracias, Kevin. Irgendetwas blockiert. Hast du irgendetwas? Du musst schauen, dass du die Backen schön straff hast. Straff? Bro, es ist gar nicht so einfach. Nein, es ist so schwierig, wie es aussieht. Wie lange hast du? Wieso machen nicht ich eigentlich Solo? Oh. Ich glaube, ich weiss es auch. Ah! Letzter, ach, ist gut, ja, ist gut. Markus geht, dass du noch mal kannst filmen. So, liebe Leute, heute bauen wir das DJ-Pult für unsere Other Side Partys zusammen. Wir sind heute beim Küssel in der Werkstatt, ordentlich am Bützen schon. Und ja, schauen wir mal, wie es vorwärts geht und wie es am Schluss dann aussieht. Küssel schon voll dran, sagen let's go. Mit dem Küssel. Ja, wir machen jetzt hier ganz viele Löcher rein, also du. Tschüss. Ja, und dann gibt es so einen Bügel hier oben durch, damit wir unsere Lichter können aufhängen können. So ein Bein, wollen wir ein bisschen spritzen. Ja, das ist auch- ja, jetzt hat sie den Bohrer vermeint. Das erste Loch schon, der erste Bohraufsatz kaputt. Keine Batterie mehr, es leuchtet die ganze Zeit auf, alles Uhren. Ein Helm oder was? Ja, es ist so ein Helm, der echt abdunkelt. Kommt gut, würde ich sagen, oder? Eigentlich vom Großen und Ganzen, wenn ich es jetzt so anschaue, ist schon geil. Auch kleine Details, man kennt es. Ich bin auch Detailist. Ja, muss alles perfekt sein. Trajectcontrole 80 km per uur. Janine, was haltest du vom DJ-Pult? Oh Scheiße, ich muss das Zeug noch runterräumen. Gefällt's dir? Ja. Küssel, du hast gute Arbeit gemacht. Die Freundin ist zufrieden. So, es geht noch 8 Stunden, bis die Fete anfängt. Wir haben hier gerade Spaghetti. Wir sind hyped. Wir haben jetzt hier noch gut Spaghetti gegessen, alle zusammen. Die ganze Gang, oder? Ist am Start. Und Ja. jetzt Langsam sind wir rum. langsam sind wir rum. Es ist Zeit für die Champions League. Die ist Ich glaube, das Schlimmste, was passieren kann, ist, dass das Boot untergeht. Das wäre ziemlich scheiße. Wir können vielleicht sogar in die New York Times, wenn wir das bringen. Ja. Das Schlimmste, was kann passieren kann, weiss ich nicht, wenn echt die Uhren DJs vergeben. Ich nicht so. Nein, ich schon vertraue die, es sind eigentlich meine Homies und so, aber man weiss nie. Der andere war bis um 3 Uhr morgens noch im Club gewesen und so. Und Musikanlage und die zwei mal schauen wegen dem Licht. Du mit dem Melvin. Eigentlich sollte man über den Leuten platzieren. Gut. Passt. Jetzt geht's los, Jungs. Eine Stunde Zeit, dann muss es stehen hier. Weisst du mich weh? Weisst du mich weh? Ja gut da. Garderobe steht. Ja, es ist noch ein bisschen Platzproblem hier. Und der hier vor der Kasse her, die brauchen wir heute eh nicht. Sind jetzt alle im Vorverkauf weg. Ja, du willst nicht noch einen aufstellen? Wenn wir noch einen aufstellen. Zeit, weißt du? Das ist die heftigste Installation hier oben. Das ist die wichtigste. Wichtig und richtig. Komplizierteste. Ja, das kommt schon gut. So, wir müssen noch das Problem lösen. Noch kein Strom, oder was? Nicht stromlos. Nein. Unsere richtig neue, geile oder Side Instagram Party Event Leben. Ja. So hyped im Fall. So hyped. So, liebe Leute, gleich ist es soweit. Die Other Side Party findet statt. 150 Leute, restlos ausverkauft. Wir haben vorhin sogar noch Leute dort um, die sich fragen, ob sie auch noch drauf kommen können. Leider nicht, es ist ausverkauft. Und jetzt gehen wir hier Auf die andere Seite über. Das Sunset ist am Start. Ich bin gespannt, let's party. Welcome to the other side. Welcome to the other side. Eben, du bist einfach Auf dem Bielersee eine Fete machen. Auf so etwas musst du zuerst mal kommen. Aber viel mal hier rum, dann hast du sogar ein fucking anderes Boot. Alter, wir haben ein Race, es ist so abartig geil. Wir haben es schon geiler hier als dort, oder? Ja, schon klein, oder?